Herzlich willkommen zu dem Unterwasser-Podcast eures Vertrauens. Mein Name ist Simon und ich heiße mal wieder herzlich willkommen mit meinem Co-Moderator. Hallo, ich bin Nico. Und er ist auch dabei. Und ich bin auch dabei. Was geht, meine lieben Freunde? Wir haben euch heute mal wieder eine super wunderbare, tolle Folge mitgebracht. Und lasst euch nicht täuschen, ich bin kurz vom Abi und emotional komplett am Ende und muss es ein bisschen überspielen. Aber genug von meinem Privatleben, starten wir direkt in die Folge rein. Nico, worum ging es denn in der heutigen Folge? So im Großen und Ganzen. Fass es einfach mal in eigenen Worten zusammen. Kennst du es, wenn jemand quietschende Schuhe hat und möchtest ihm einfach nur ins Gesicht schlagen? Ah ja genau, das ist wie bei so einem Krankenwagen, der wo vorbeifährt und dann hörst du aber erst sehr viel später die Sirene an dir vorbeifahren. Dieser Doppler-Effekt, oder? So ein Ding ist das. Ganz genau, denn heute geht es um die Folge, in der SpongeBob quietschende Schuhe hat. Und bevor wir in die Folge hineinstarten, haben wir schon ein paar kleine Trivia-Facts für euch. Denn diese Episode wurde in Deutschland auf den Tag genau 3 Jahre später als in den USA gezeigt. Ich finde, das ist kein cooler Funfact. Ja, aber ich weiß, mich würde halt interessieren, warum. Warum genau auf den Tag, genau 3 Jahre? Das wurde ja geschichtlich festgehalten. Ich glaube, wir sind da was ganz Heißes auf der Spur. Ich habe später sogar noch eine kleine Verschwörungstheorie. Okay. Der zweite Funfact ist, die Episode ist angelehnt an die Kurzgeschichte Das verräterische Herz von Edgar Allan Poe. Und da wir keine Emos sind, kennen wir diese Geschichte nicht. Nico, weißt du, wer Edgar Allan Poe ist? Kenne ich, ja, aber ich habe kein Werk von ihm gesehen. Okay, aber du hast zumindest den Namen schon mal Ja, gehört. das habe ich schon mal gehört, ja. Und es ist der erste Auftritt von Perla Krabs. In der Folge wird sie aber immer Pearl genannt, wie auch im Original. Zwischenfrage. Ja. Denkst du, dass Perla adoptiert ist, oder? Das Ding ist, und dann bleiben wir gleich bei den Fun Facts, das war eine Privatrecherche von mir und die liegt schon einige Zeit zurück. Ich habe mich auch mal gefragt, wer Perlas Mutter ist. Denn Mr. Krabs muss ja theoretisch einen Wal Wir sind jugendfrei. geliebt haben. Auf jeden Fall gibt es dahingehend einen Fakt und eine Verschwörungstheorie. Ja. Ich fange jetzt mal ganz von vorne an mit der Verschwörungstheorie. Denn Mr. Krabs hat Perlas Mutter getötet. Mr. Krabs war schon mal auf Walfang. Das wurde öfter indiziert, denn er hatte zum Beispiel... Impliziert, Entschuldigung. Das wurde öfter impliziert, denn er hatte zum Beispiel mal einen Traum von der Vergangenheit, in dem er einen Wal gefangen hat. Nur in dem Traum war es kein Wal. Genau. Ich denke, du erinnerst dich an die Folge, in den SpongeBob die ganze Zeit in die Träume reingeflitzt ist. Ja, genau. Da war es nämlich ein riesen Geldschein. Und er hat ihn genannt, den Moby Dollar. Eine klare Anspielung an die Geschichte von Moby Dick. Wenn wir jetzt davon ausgehen, dass dieser Traum etwas verarbeitet, was er erlebt hat in seiner Navy-Zeit, dann hat er da einen riesig großen Wal gefangen. Und wenn er da einen Wal gefangen hat und dieser Wal mit Geld assoziiert wird und wir nicht wissen, was genau die Krabbenburger Geheimformel ist, können wir hier vermuten, dass Mr. Krabs Jagd auf einen Wal gemacht hat, diesen auch getötet hat, um sein Fleisch dann in Form von Krabbenburgern zu verkaufen, aber der Wal war ein Weibchen und hatte ein Kind. Und dieses Kind hat Mr. Krabs für sich selbst behalten und es großgezogen, weil er kein Baby meucheln konnte. Und so Theorie. ist er dann zu seiner Tochter Perla gekommen. Die Theorie geht eigentlich noch weiter. Wenn ihr mal wollt, dass wir so SpongeBob-Theorien mal komplett aufdröseln, weil die Theorie, ich kann euch da eine halbe Stunde was zu erzählen, schreibt es uns gerne in die Kommentare. Aber, das war jetzt die Theorie. Der Fact am Rande ist, auf SpongeBob Wiki, der Webseite, woher wir viele Infos haben, Englisch und Deutsch, da steht nämlich, wer Perlas Mutter ist. Sie ist nämlich die Tochter von Prinzessin Perletta. Das ist aber die offizielle einzige Info, die wir zu ihr haben. Okay. Das war jetzt, ich weiß schon, das war jetzt für den Anfang ein bisschen viel Tobak, aber egal, gehen wir weiter zum nächsten und letzten Funfact, bevor wir in die Folge reinstarten. Tom spricht nämlich in dieser Episode einen norddeutschen Dialekt. Ich weiß nicht, wer Tom ist. Tom ist ein Fisch, der im späteren Verlauf der Episode noch etwas bestellt. Und ich hab's irgendwie verkackt und mir das ganz am Anfang von der Folge aufgeschrieben. Jetzt müsst ihr euch das bis zum Auftritt von Tom merken. Ich hab's auch voll vergessen, was ich mir aufgeschrieben habe. Also, wir starten bei Mr. Krabs zu Hause. Und da sehen wir mal seine Bude von innen. Und ich finde seine Deko eigentlich schon recht interessant. Denn im Hintergrund sehen wir zum Beispiel Schiffe in Flaschen drin. Du kennst ja diese Miniaturschiffe in Flaschen. Was mich aber interessiert, er hat neben 2 Miniaturschiffen in Flaschen auch noch einen überdimensionalen Dollarschein in der Flasche. Warum auch immer, ich wollte es einfach nur angemerkt haben. Okay. Auf jeden Fall.
Perla hat Geburtstag. Und Mr. Krabs hat natürlich an sie gedacht und möchte sie reich beschenken. Perla hat schon eine Sache im Sinn gehabt, die sie gern gehabt hätte. Nämlich die Flipper-Slippers. Nämlich komisch, aber ich finde das Wort ein bisschen pervers. Ja, stimmt allerdings. Das ist komisch. Aber was sind jetzt eigentlich Flipper-Slippers? Flipper-Slippers sind die neueste Mode aus der, wie heißt das Kifferland? Holland? Aus der holländischen... Na, Niederlande eigentlich. Ja, aber ich ihr wisst, was ich meine. ja. Es sind Holzschuhe mit Blumen dran. Es sind einfach ja diese komischen holländischen Holzschuhe mit Blumen dran. Danke, du hast mir jetzt alles versaut. Auf jeden Fall, sie hätte sich diese Flipper-Slippers gewünscht. Flipper. Aber Mr. Krabs hat ihr was viel Besseres geschenkt. Nämlich die top neuesten Modeschuhe. Anglerschuhe für ganze $2. Ist schon viel. Sind wir ehrlich. Ja, und das Ding ist, Anglerschuhe sind auch eigentlich teuer. Und auch funktionaler. Aber egal, Perla war nicht begeistert von dem Geschenk und wollte die Anglerschuhe nicht. Mr. Krabs war natürlich dann auch nicht ganz begeistert von dem Ganzen und weiß nicht, was er damit anstellen soll. Also nimmt er sie mit in die krosse Krabbe. Und bevor wir jetzt in die krosse Krabbe gehen, habe ich noch eine kleine Theorie, die ich vorhin schon mal angekündigt habe. Denn wir sehen da das erste Mal Mr. Krabs Haus von außen. Nico, welche Form hat das Haus von Mr. Krabs? Das ist ein Anker. Ganz genau. Und ich glaube tatsächlich, dass diese Ankerform eine direkte Anspielung ist. Nämlich auf seine Navy-Zeit. Weil er war ja mal bei der Navy. Und es gab ja mal den Trend, dass sich Leute, die bei der Navy waren, einen Anker tätowiert haben. Dir ist aber bewusst, dass Navy-Piloten sind und ich glaube, du meinst die Marine. Ja, Entschuldigung. Das ist eigene Dummheit, aber du weißt, was ich meine. Die Marine. Ja. Natürlich, die Marine. Und wie gesagt, er war bei der Marine und da haben sich einige einen Anker tätowieren lassen. Und er wohnt in einem Anker. Ich glaube, das ist eine kleine Anspielung darauf. Er hat ja einen Anker tätowiert. Das stimmt, der hat ja auch sogar einen Anker. Ja. Siehst du, ich glaube, das ist einfach eine Anspielung. Ja. Aber egal, Mr. Krabs geht zur krossen Krabbe und was da geschieht, das lässt uns der liebe Nico wissen. Also, was macht man mit Geschenken, die nicht verschenkt werden können? Beziehungsweise die nicht angenommen werden. Die nicht angenommen werden, man nimmt sie erstmal mit auf die Arbeit, ne? Also Ganz klassisch, ganz klassisch. Und Mr. Krabs überlegt so, hockt in seinem Büro, was kann er jetzt mit diesen tollen $2-Stiefeln anstellen? Und zufällig... Und dann kommt SpongeBob herein. Nein. Doch, ich habe den Joke jetzt gebracht. Ich wollte so ein bisschen Schwung mit reinbringen. Was ich wusste, was du jetzt machen willst, aber ich fand es gerade so cringe, dass ich jetzt überfordert war damit. Weißt du, die Zuschauer wollen auch ein bisschen Unterhaltung, oder so ein bisschen Hörspielfaktor mit reinbringen, wäre doch witzig. Mal gucken, wie ich das zusammenschneide. Okay. Also auf jeden Fall klopft da natürlich der gute SpongeBob und möchte komischerweise seinen Lohn haben, was ich nicht ganz verstehe, aber egal. Bei dem Chef ist egal. Das ist auch irgendwie das erste und einzige Mal, dass er seinen Lohn verlangt. Ja, auf jeden Fall. Also er fragt natürlich gleich nach, was sind das für tolle Stiefel, ne? Also erst nach dem Lohn und dann, was sind das für Stiefel, und Mr. Krabs lässt sich natürlich nicht lumpen und stellt die ganz guten Burgerbrater-Stiefel vor, der legendäre Burgerbrater, der namenlos ist, getragen hat. Das bedeutet, Mr. Krabs versucht SpongeBob die Stiefel anzudrehen. Und bevor wir jetzt noch weiterreden, Nico, weißt du, warum SpongeBob von Mr. Krabs immer Mignon genannt wird? Hast du eine Idee, warum das sein könnte? Tatsächlich ja, aber dadurch jetzt ein bisschen blöd fragst, lass ich es natürlich erklären. Nämlich die Aussage SpongeBob Mignon ist eine Anspielung darauf, dass SpongeBob ursprünglich eigentlich SpongeBoy hätte heißen sollen, denn im Original sagt er SpongeBob My Boy. Also nicht Mignon. Genau, also Mignon ist ja eigentlich Deutsch. Er hätte SpongeBoy heißen sollen und im Original sagt er SpongeBob My Boy und es wurde dann bei uns im Deutschen übersetzt mit Mignon. Obwohl er auch cool. Obwohl er eigentlich ja keinen Friesendialekt hat, Mr. Krabs. Ja, aber das Ganze ist schon eher an Hamburg und sowas da oben angelehnt. Ja, so. sage ja Friesendialekt. Ja, eben. Das ist ja alles dasselbe da oben. Ja. Auf jeden Fall, er will ihm die Schuhe andrehen. Nico, wie geht's Genau. weiter? Und SpongeBob ist natürlich dann irgendwann überzeugt von den ganzen Stiefeln und überlässt Mr. Krabs sofort seinen Lohn, einen kostenlosen Anstrich der ganzen krossen Krabbe. Was war es noch? 10 Zentner Frittierfett obendrauf, dass er die Stiefel einfach bekommt. Das Ding ist, SpongeBob ist so einer, wenn ihn irgendjemand von so einer... Story. Was? Story? Was für Story? Die Wenn SpongeBob irgendjemand SpongeBob anschreiben wird, mit so einer sketchy Schneeballsystem, wie uns Levi schon auf TikTok erklärt hat. Levi. Ja, das ist witzig. SpongeBob wäre der Erste, der wo darauf reinfällt. Ja. Und zwar der allererste. Aber wir wissen ja alle, wie naiv er eigentlich ist. Naja, wie gesagt, also
SpongeBob lässt sich die Schuhe natürlich andrehen und bezahlt sogar noch dafür. Und Mr. Krabs schätzt sie eigentlich erstmal glücklich. Ich verstehe eh nicht, wie man seinen kompletten Lohn einfach für Stiefel ausgeben kann. Es ist SpongeBob, der ist kompletter Vollidiot. Ja, das ist... Aber egal. Auf jeden Fall, SpongeBob trägt dann die Schuhe auch sofort ein. Und eine Sache fällt dann hier nämlich auf. Denn die Schuhe quietschen wie verrückt. Mit jedem Schritt und mit allem, was er macht. Nein, du hast was Essentielles vergessen gerade, Simon. Ja, was denn? In dieser Folge sehen wir zum ersten und zum allerletzten Mal, glaube ich, wie Thaddeus arbeitet. Ja, das stimmt allerdings, weil SpongeBob geht raus, die Schuhe quietschen dabei. Und Thaddeus poliert ein Glas. Und Thaddeus poliert ein Glas. Das ist mehr Arbeit, als er in der gesamten Serie gesamt gemacht hat. Ja, übel. Also ich war so geschockt, wo ich das gesehen habe wieder. Auf jeden Fall, die Schuhe quietschen wie verrückt. Und das macht eigentlich irgendwie niemandem was aus, außer Thaddeus und Mr. Krabs. Die Gäste scheint es überhaupt nicht zu stören. Ich würde ausflippen. Ja, ich auch. So, die Schuhe quietschen jetzt. Und man würde sich jetzt eigentlich denken, okay, Mr. Krabs bekommt es in seinem Büro ja gar nicht mit. Stimmt. Aber Mr. Krabs geht natürlich nach draußen und möchte seinen Geschäftsführertätigkeiten nachkommen. Und SpongeBob kommt auf ihn zu. Und da er ja die Schuhe von dem besten Burgerbrater aller Zeiten hat, muss er ihm sagen, danke Mr. Krabs, schauen Sie, was ich für ein toller Burgerbrater bin. Und zeigt seine neuesten Skills, Fortnite-Dances mit diesen Stiefeln. Und ja, an einer Stelle legt er sogar einen Moonwalk hin. Auf was das eine Anspielung ist, glaube ich, brauchen wir hier nicht ausführen. Ich finde es krass, dass es noch keinen SpongeBob-Skin in Fortnite gibt. Das kommt noch, das kommt safe noch. Auf jeden Fall, er macht da seine krassen Moves und zeigt quasi Mr. Krabs, wie krass er ist. Und Mr. Krabs ist immer genervter von diesen Kackschuhen. Aber ein lustiger Funfact, by the way, ist, dass es in der ersten Szene, wo man die Stiefel sieht und bis SpongeBob die dann trägt, die Stiefel einfach doppelt so groß wirken. Ja, das stimmt allerdings. Ich glaube, entweder ist es von der Perspektive her, dass die mehr in den Vordergrund gezeichnet werden. Ich glaube es auch, ja. Aber wir reden hier über eine Serie mit gezeichneten Unterwasserlebewesen. Da ist nicht so viel mehr Perspektive. Ist halt alles 2D, ne? Naja, egal. Ich meine, Mr. Krabs ist jetzt schon abgefuckt, geht von der Arbeit nach Hause und wie geht's weiter? Du hast vergessen, dass Thaddeus sich in der Zeit Urlaub genommen hat. Nein, ist danach. Echt? Ja. Ah, okay. Ja, gut, SpongeBob geht irgendwann mal schlafen, also nach Hause, um zu schlafen. So. Nico, du bringst dir wieder alles durcheinander. Nein! Doch. Nein! Doch. Okay, was dann? Chronologisch ist es nämlich so gewesen. Mr. Krabs ist angepisst, geht nach Hause und möchte sich schlafen legen. Ach stimmt, ja, die Szene habe ich vergessen. Und Mr. Krabs legt sich schlafen und er träumt. Er zählt Geld. $1, $2. Und plötzlich springen die Quietschestiefel mit rein. Genau, ja. Und ja, er wacht auf und hat von den Stiefeln geträumt. Das scheint ihn etwas zu stören, aber er denkt sich nicht dabei und versucht wieder zu schlafen. Er hat das Quietschegeräusch gehört. Ja, das Quietschgeräusch. Genau. Und er zählt nochmal das Geld. 1 Penny, 2 Penny und wieder die quietschenden Stiefel. Er wacht wieder von dem Quietschegeräusch auf und wundert sich, woher kommt das Ganze. Es ist sein Fenster, das quietscht nämlich. Und er versucht es daraufhin zu schließen, damit er schlafen kann. Aber mal eine blöde Frage. Ja. Weil's mir gerade, das ist, weil ich mir drunter geschrieben habe, das ist der Scheiß, warum ich es durcheinander gebracht habe. Ist dir bei dem Quietschegeräusch von dem Fenster was aufgefallen? Nee, Echt nicht. nee, tatsächlich nicht. Es ist der gleiche Sound, wie wenn SpongeBob als Schwamm zusammengepresst wird und quietscht. Echt? Es ist absolut der gleiche Sound, ja. Oha, nee, ist mir gar nicht Doch, aufgefallen. Aber auf jeden Fall, Mr. Krabs steht also auf in seinem Nachthemd. Und für diejenigen von euch, die hoffen, dass es ein bisschen schlüpfrig wird. Ich muss euch leider enttäuschen, wir sehen leider nicht Mr. Krabs nackig. Auch wenn wir uns das alle gewünscht hätten. Aber Man sieht ihn egal. irgendwann nackig. Man sieht ihn irgendwann nackt. Ja, aber man sieht nicht Ja. alles. Ich will schon sehen, was für ein weicher Kern in der harten Schale ist. Auf jeden Fall, Mr. Krabs geht also zum Fenster und möchte es schließen. Das Fenster möchte sich aber nicht schließen lassen. Er kämpft also mit dem Fenster und schafft es dabei, sein Bein in eine Bodendiele einzuklemmen. Dabei, Das ist auch so eklig. dabei reißt sein Bein einfach ab. Warum auch immer, sein Bein reißt einfach ab. Er macht auch keine Anstalten, es irgendwie sich erstmal wieder anzukleben. Er kämpft weiter mit dem Fenster und fällt raus. Er kommt wieder hoch, Und reißt Bleibt- das beide Beine ab. bleibt wieder in der Bodendiele stecken und reißt sich das zweite Bein ab. Ist das nicht ein bisschen suboptimal, wenn du die ganze Zeit mit seinen eigenen Haxen da drin feststecken bleibst? Nico, jetzt müssen wir dem Preis schon erklären, was hier Haxen sind. Füße. Nein, Beine. Haxen sind Beine. Ja, Beine, Füße. Aber egal.
Mr. Krabs hat sich also beide Beine abgerissen und das Fenster ist immer noch nicht zu. Er geht hin, will das Fenster nochmal zumachen und es scheint auch zu klappen. Er geht also zurück, stolpert, verheddert sich in seiner Hängematte, in der er schläft, was auch irgendwie seltsam ist. Weißt du, was ich mir vorgestellt habe, warum das so ist? Hängematte ist einfach billiger als ein Bett. Ja, aber das Ding ist so, dann wundert es mich nicht, dass er so Rückenschmerzen hat. Ach, Wenn er in der Hängematte schläft. Ja, ganz genau. Auf jeden Fall verheddert er sich in seiner Hängematte und das Fenster geht wieder auf. Er kriegt also die Nacht kein Auge mehr zu. So, Nico. Und jetzt kommt also wieder zurück in die große Krabbe kommt. Da nimmt sich Thaddeus Urlaub. Stimmt, ja. Okay, schau mal, ob du es jetzt hinbekommst. Ja, das steht da, wenn ich. Jetzt, komm, du bist dran. Nächster Morgen. Genau. Und das Lustige, da kommt ja gleich ein kleiner Fun-Fact. Als Mr. Krabs morgens zurück auf die große Krabbe zugeht, Ja. fehlt auf der Seite, auf der rechten Seite, das Schild von der großen Krabbe. Also Stimmt. perspektivisch gesehen, wenn du in der großen Krabbe drin bist. Ja, ich weiß, was du meinst. Stimmt, das war gar nicht da. Ich glaube, das kommt aber auch. Es wird erst eingeführt. Oder war das schon mal? Nee, es war schon da. Das war in den vorherigen Folgen auf jeden Fall da. Das hat in der Szene aber gefehlt, stimmt. Weil ich habe mir schon gedacht, warum im Fenster nichts ist. Nee, egal. Krass. Ja, red halt weiter. Cliffhanger. Und ziemlich schnell wird ihm auch klar so, warum ihm das fucking nervende Geräusch von SpongeBob so auf die Nerven, also von den Schuhen auf die Nerven geht, ne? Weil es einfach fucking nervig ist. Ich wüsste gar nicht, was ich in der Situation machen würde, wenn es so wäre. Ja, das Witzige ist, SpongeBob zeigt ja da nochmal seine coolen Moves und an einer Stelle nimmt er so die Bestellung von einem Kunden mit dem Quietschen seiner Schuhe auf. Hast du es verstanden, was er gesagt Das hat? Ding ist, ich habe so in meinem Kopf drin, als Kind, wo ich ein Kind war, die Schuhe haben safe irgendwas gesagt. Ja, der hat ja auch Ziemlich so sicher. ja, aber das ist ja auch irgendwie so ein quietschendes Sound, wo jemand gesprochen hat. Ja, aber ich hab's als Kind, habe ich es definitiv verstanden. 100%, ja, Also das ich habe erinnere mich ich mich noch sehr klar. konzentriert, es zu versucht zu verstehen und ich habe es nicht verstanden. Ich habe es jetzt auch nicht verstanden, aber als Kind definitiv. Ja, Auf jeden Fall, SpongeBob zeigt seine Tricks und Mr. Krabs ist genervt, endlos genervt, genau. geht in sein Büro und verlangt nach einer Aspirin. Wobei sich der geneigte Zuschauer hier wohl fragt, eine Aspirin unter Wasser? Filmtabletten. Würde gehen, Aber der Film aber... löst sich ja auch auf. Ja, genau, das ist ja das, weil die müssen ja erstmal da unten, die liegen ja da unten auch eine Zeit lang rum. Also, Aspirin unter Wasser? Nein, das geht so nicht. Es brennt unter Wasser, also Ja, okay, ist auch ein Punkt. Aber egal. come on. Mr. Krabs weiß also nicht, was er tun soll und fasst einen Beschluss. In der darauffolgenden Nacht bricht er nämlich bei SpongeBob zu Hause ein und möchte die Schuhe klauen. Er klaut sie. Er klaut sie. Er klaut sie. Er zieht's auch durch. Was hier dem geneigten Zuschauer aber auch auffällt, ist, Mr. Krabs zieht ihm die Schuhe aus, also die Stiefel, und er hat drunter einfach nochmal Schuhe an. Ja, das und sind die Socken. Schuhe in den Schuhen. Ja, aber er Er hat... muss doch so schwitzige Füße haben. Ja, das ist gerade so mein Ding so. Das ist ja für jeden Fußfetischisten maximal eklig. Du kannst unter Wasser nicht schwitzen. Ich glaube, du kriegst trotzdem maximalen Fußpilz, wenn du zum Schlafen Socken, Tennissocken vor allem, die aus Baumwolle normalerweise sind, Schuhe, Lackschuhe, die jetzt auch nicht so luftdurchlässig sind, Und dann noch Gummistiefel. und noch Gummistiefel trägst. Also wenn du das übereinander trägst, du kriegst einen Fußpilz. Ist mir wirklich wurscht. Was ist eklig. Also Mr. Krabs hat mir eigentlich einen Gefallen getan. Wie gesagt, er klaut ihm die Schuhe. Am nächsten Morgen kommt SpongeBob dann zurück in die große Krabbe und möchte das Heulen anfangen, denn Er seine heult. Er heult Mr. auch. Krabs ist einfach voll, weil ihm einfach die Schuhe geklaut worden sind und er sich jetzt einfach schämt dafür, dass er es verkackt hat, auf die Schuhe aufzupassen und er natürlich, er denkt, dass Mr. Krabs jetzt voll enttäuscht von ihm ist und... Aber Mr. Krabs bietet ihnen sogar einen Ersatz an, Nico. Für die verlorenen Schuhe. Ja, warte, fuck, ich krieg den Namen gerade nicht mehr. Es sind auf jeden Fall Topflappen, die... Genau, die magischen Topflappen. Ich wusste nicht, was die magischen Topflappen sind, scheiße. Mr. Krabs bietet ihm sogar magische Topflappen als Ersatz. Aber es ist halt nicht das Gleiche, ne? Es ist nicht das... Von mir finde ich dieses Plopp-Geräusch einfach so lustig, wenn er die Schuhe so ausschießt. Also diese Topflappen so wegschießt. Ja, und das so stimmt. Ja, SpongeBob ist so enttäuscht, er geht zurück in die Küche und fängt an, sein Gesicht zu braten. Also er legt irgendwie, warum auch immer, sein Gesicht auf den Herd und es raucht da sogar. Es ist einfach ein heißer Grill. Ja, SpongeBob ist brät halt- einfach sein Gesicht vor lauter Enttäuschung. Und in der Zeit kommt ja ein Kunde zu, Mr. Krabs. Ja. Und möchte ja was bestellen, bloß das Problem ist so, Mr. Krabs versteht die ganze Bestellung nicht so wirklich, weil er irgendwie noch das Quietschegeräusch im Ohr hat. Und Er hört einfach nur noch dieses Quietschen. genau, Gott sei Dank hat SpongeBob aus der Küche ja verstanden, was er wollte.
Aber das Lustige ist ja, dass es sich immer mehr steigert und nur noch Quietschen gehört. Und selbst auf dieser Anzeigetafel, wo du Essenbestellung, also wo du das Essen bestellen kannst, steht auch nur noch Quietsch, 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 Quietsch drauf. Das war wirklich eine geile Szene, weil er hat halt überall nur noch dieses Quietschen gehört. Also er dreht halt völlig durch. Eben, und wie Nico schon sagt, auf der Anzeigetafel stand sogar Quietschen. Also Squeech oder so. Squeech oder ja. wie auch immer das ausspricht. Und bei der Uhr, es wurde nämlich kurz mal die Uhr gezeigt, die bei jeder Sekunde so gequietscht hat. Und selbst auf der Uhr stand Squeak, Squeak. Genau. Also, das war schon krass. Das fand ich schon sehr lustig. Und irgendwann hat das ja irgendwann nicht mehr ausgehalten und hat ja zugegeben, dass er dann die Stiefel geklaut hat. Und unter den Bodendielen versteckt hat. Das wollte ich nämlich gerade sagen, weil er hat ja, ich neige mich daran zu erinnern, dass es unter dem Deal nochmal so eine Zwischenebene gab. Ja, genau. Und das Lustige ist auch, wenn du es jetzt ganz krass nimmst, Ja. es gibt den Tresen von Thaddeus, der steht in der Mitte. Ja. Und Mr. Krabs steht nämlich rechts davon, ist ja der Eingang zu der Küche. Und Mr. Krabs steht genau davor. Ja. Und irgendwann flippt er ja aus und hebt die komplette große Krabbe nach oben, dass Ja. er unter die Dielen kommt. Aber das Lustige ist, eigentlich steht er dann unter seinem Büro, wo er Stimmt. dann die ganze große Krabbe hochhebt und die Stiefel rausholt. Stimmt. Also Imagine ist er ganz schnell rübergerannt oder ist es einfach ein Fehler? Ich glaube, das ist ein Fehler. Ja. Nee, ich glaube, du bringst sogar was durcheinander. Nee, das stimmt schon. Ja, können wir gerne nochmal anschauen, weil ich bin mir 100% sicher, weil er greift... Wenn du das schneidest, blend ein Bild davon ein. Mach ich, weil er greift nämlich in die Dielen vor der Tür, greift er nämlich hoch und auf einmal steht er in seinem Büro, wo er die große Krabbe hochhebt. Okay, dann müssen wir doch mal drüber gucken. Ja. Aber ja, er holt die Schuhe wieder zurück. Und Nico, was macht er da mit den Schuhen? Er frittiert sie und isst sie, Um sie loszuwerden. um sie loszuwerden, aber ich weiß nicht, ob das die beste Idee war. Das Lustige ist halt, er schmeißt hier dieses Frittieröl rein, Und sie schrumpfen und machen nochmal so ein Quietschgeräusch beim Schrumpfen. Das fand ich witzig. Aber er ist dadurch satisfying, also es hat ihn ja Frieden irgendwie gebracht, weil danach ist er ja eigentlich beruhigt. Ich meine, er hat einfach die Schuhe gegessen. Naja. Wie aber gesagt, SpongeBob fragt ihn dann auch, warum er seine Schuhe gegessen hat. Mr. Krabs entschuldigt sich und gibt ihm sogar seinen Lohn zurück, den er für die Schuhe bezahlt hat. Pro Boni, Plus einen Bonus. den er wieder zurücknimmt. Nach 2 Sekunden. Weil ist auch ein bisschen zu viel dann. Egal, Mr. Krabs braucht also Urlaub. Er hat für Perla die... Die Flipper-Slippers gekauft. Ich muss gerade 2 Minuten scrollen, damit ich schauen kann, wie diese scheiß Schuhe heißen. Er hat für Perla die Flipper-Slippers gekauft und fährt mit ihr in den Urlaub. Aber auf der Urlaubsfahrt kriegt er plötzlich einen Schluck auf. Und welches Geräusch macht dieser Schluck auf? Es quietscht. Ganz genau, es ist genauso wie die Schuhe. Und meine Frage hierbei ist, seit wann hat Mr. Krabs einen Wohnwagen? Ist er der Wohnwagen-Typ? Ist mal for real, ist er der Er ist, Wohnwagen-Typ? ja, eigentlich schon. Warum? Nein, er ist eher so der Wurfzelt vom Aldi-Typ. Ein Wohnwagen ist teuer. Und wie Perla passt nicht mal in diesen Wohnwagen. Meinst du, die muss draußen schlafen? Ich glaube schon. Echt? Findest du? Ja, die passt doch nicht in den Wohnwagen, allein der Kopf ist größer. Perla ist so ein Wasserkopfkind. Aber wo schläft? Ja, Ich habe sehr viele Fragen zu Perla. ich glaube, sie ist Single, aber sie ist erst 16. Wir müssen noch ein bisschen warten. Nein, sie wird noch 16. Stimmt. Stimmt, dann wäre sie in der Folge eigentlich 15, ne? Ja. Stimmt, da warte. Dann ist das ihr 15. Geburtstag, weil sie ja Geburtstag hat. Und das heißt, weil die Folge zu ihrem 16. Geburtstag kommt ja bald. Ist sie jetzt 15 geworden? Ja, genau, sie muss ja jetzt 15 geworden sein. Stimmt, ja. Und die nächsten Folgen, wo passieren, finden alle innerhalb von einem Jahr statt. Oha, krank. Stimmt, Wir haben ja. also wir kriegen hier eine Alter. SpongeBob-Zeitachse zusammen. Ha, interessant. Crazy. Aber egal. Wie gesagt, ich habe in diese Folge ein bisschen andere Erinnerungen gehabt. Ich war wirklich als Kind der Überzeugung, dass diese Schuhe gesprochen haben. Vielleicht war ich auch verrückt, vielleicht habe ich mir den Medikamenten abgesetzt, man weiß es nicht. Nico, was hast du mit dieser Folge verbunden? Ich habe gemerkt, du hast sie irgendwie For nicht... real, ich habe die nicht mal mehr auf dem Schirm gehabt. Ich wusste nicht, dass die Folge existiert. Ich habe irgendwie in der Folge so ein bisschen gecheckt wieder, okay, die gab es wirklich. Vielleicht habe ich die einfach nur verdrängt, weil die einfach verstört hat. Vielleicht habe ich dadurch ein Traumata, keine Ahnung, ich weiß es nicht. Ja, also ich kann dazu jetzt nicht wirklich viel sagen. Aber naja, ich glaube, das war's auch schon. Wir haben jetzt ein bisschen länger gesprochen als üblich. Deswegen würde ich sagen, verabschieden wir uns schnell. Wie gesagt, wir schauen, dass wir mit unserem Ablaufplan jetzt so weitermachen. Entschuldigt bitte trotzdem, dass wir zu längere Pause hatten. Und es wäre uns eine Riesenhilfe, falls es hier überhaupt noch jemand hört,
empfiehlt diesen Podcast bitte weiter. Wir machen das wirklich sehr gerne und mit viel Hingabe. Und es würde uns wirklich sehr freuen, wenn wir ein paar mehr Leute für diesen Spongecast begeistern können. Denn wir wissen, da draußen sind sehr viele Spongebob-Fans. Und wir alle sind auch gemeinsam Taubenüsschen. Deswegen ladet noch mehr Taubenüsschen in den Taubenüsschen Superclub ein. Nico, du hast wieder 5 Sekunden, um dich wie gewohnt in altes Spongebob-Manier zu verabschieden. Finde ich sehr gut, aber da musst du leise, sonst kann ich das nicht authentisch rüberbringen, okay? Okay, warte. 5. Riechen Sie das, Mr. Thaddeus? Dieser Gestank, dieser stinkende Gestank, der stinkt. Die Sache stinkt. Alter, ich hab doch gesagt, ich gehe mich jetzt duschen.